Diese Geschichte stammt von Anton Kuh, dem Sprechsteller, wie ihn Kurt Tucholsky, der große geistreich-ironische Zeitkritiker der Weimarer Republik, auch nannte. Die Ägyptischen, ne, werden aus Tirol Schnee gemacht. In Deutschland, da kommt's noch ärger. Da wird es Mörder geben, die fressen Hund und Menschenzahn. Aus den Oberschenkeln machen sie sich panierte Schnitzel. Er kam jetzt schon ins schreiende Randalieren. Mit der Haut von den Schlossern gesehen, werden sie sich die Wischzahn bieten. Aus den Darm wird ein Kompott. Die Zunge legt sich da faul zurück, wie ein Clubfauteuil. Naja, Herr Wachmann, ich kann mir doch nicht das Arschlecken heißen lassen. Bin ich denn ein Arsch? Naja, ein Familienvater hat noch keinen Menschen am Arsch gekriegt. Österreich überall, nur nicht in Österreich. Der arme Kleinstaat an der Donau, dem die Geschichte den stolzen Namen hinterließ, ist bei der Aufteilung des Österreichertums nach dem Umsturz am schlechtesten weggekommen. Das Pilsner Bier wanderte nach Böhmen, die Freudenhäuser fielen an Ungarn, Galizien erbte die Schnäpse, Rumänien die Ochsen, Österreich aber behielt die Beamten von der 5. Rangklasse abwärts. Unglückliches Land! Im Garten des Weinbauers Söllner am Schreiberweg, Wien 19, saß ein Sattlermeister mit seiner Frau. Sagen Sie mal, was kostet hier der Wein? Die gesunden Elemente des bajuwarischen Kulturkreises können natürlich dem großdeutschen Körper nur kräftiges Blut zuführen, nicht wahr? Ihr Österreicher kommt ja schon im Nibelungenlied vor. Sattlerin baff vor Staunen. Tja, braucht bloß mal etwas Aufpulverung vom Norden her, ne? So die richtige, kraftvolle Willenslinie. Der Sattler war begeistert. Ja, das braucht man, sagt er. Siehst du das, Therese, ne? Wir die reden, das ist heute anders als unser Ballerwatsch. Ja, sehen Sie, was Bayern zugelernt hat. Die Stahlfaust, die fehlt euch. Der Wiener hatte sein letztes Glas geleert. Er legte dem Sprecher die Hand wohlend auf die Schulter und sagte, wissen Sie was? Herr Bruder, und näher bei seinem Ohr, legten Sie mich am Arsch.